Hallo, schön, dass du wieder dabei bist. Heute möchte ich euch gerne den Snackkorb der Actifry 2 in 1 zeigen. Weil ich davon kein Video im Netz gefunden habe, möchte ich euch einmal zeigen, wie er im Gerät aussieht und dass ihr auf jeden Fall bei der Bestellung darauf achten müsstet, dass das auch für dieses Gerät geeignet ist. Es gibt nämlich auch noch den für die normale Actifry. In der Lieferung enthalten sind der Snackkorb mit 22 cm Durchmesser, was wirklich nicht groß ist. Dann hier unten der Adapter, der hier einfach eingesetzt wird. Und hier oben der Griff, der hier nur, den ich jetzt nicht mehr abkriege, aber der einfach hier aufgesetzt wurde. Hier ist das Pizzablech von MSM Line und da seht ihr, da hätten wir eigentlich einen viel größeren Snackkorb erwartet. Also das habe ich zumindest. Bin deswegen ein bisschen enttäuscht. Und wie es im Gerät aussieht, das zeige ich euch jetzt. Einfach nur den Deckel öffnen, die Grillplatte herausnehmen, den Rührarm rausnehmen, den Snackkorb einsetzen. Dann merkt ihr auch schon, wenn ihr dreht, dass ihr da den Widerstand habt, sodass sich das dreht. Jetzt seht ihr aber, dass wirklich nicht der ganze Platz ausgenutzt wird. Das finde ich ein bisschen schade. Und damit wir wissen, in welcher Höhe das Grillgut oder Gargut draufgelegt werden kann, nehmen wir einmal den Deckel ab. Und hier seht ihr, bis zu dem Lüfter habt ihr 6 cm. Ein bisschen Platz sollten wir schon lassen. Also 6 cm Höhe, die euch hier jetzt zur Verfügung stehen. Und durch den Grillkorb wird es dann hoffentlich richtig schön knusprig. Jetzt stellen wir es einmal an. Ich kann mir das so vorstellen, wenn ich jetzt zum Beispiel Pommes schon mit dem Rührarm gemacht habe und mir dann noch die Nuggets dazu machen möchte, so bleiben die auch richtig schön warm und habe dann beides gleichzeitig fertig. Ich hoffe, mit dem Video konnte ich euch weiterhelfen. Bis bald, eure Sophie.